Den Tag mitenand. Exodus 19 da. Ich habe einen Kampf zwischen Geissen und Wolf beobachtet. Nachher bin ich die Überreste einsammeln. Das heißt, wir haben jetzt einiges an Fleisch. Ein Gilles ist gerade am Bräteln. Und ich denke, das Essen wird für den nächsten Moment kein Problem sein. Yep. Lecker Schmecker. Also mach du mal weiter. Er wärmt sich da ein bisschen auf. Seffi braucht das nicht, weil er ist ein krasser Mann. Oh mein Gott. Wir sind auf dem Weg zu dieser Stadt da hinten. Ich weiß noch nicht, wie sie heißt, aber ich glaube, es ist Stag. Sind von da unten her gekommen. Da bin ich das letzte Mal totgebissen worden. Jo! Und jetzt sind wir eben auf dem Weg dort füre. Ich habe gehört, Genesis ist dort. Mal schauen, ob wir ihn treffen. Was ist das für einer? Dust Bandit. Oh, die sind da am Lagern, hä? Oh. Das sind einige. Sorry, ich bin ein bisschen verschnüpfelt. Der hat ein recht geiles Kopfgeld auf sich. Also irgendwie. Ich glaube, ich versuche, die nachher ein bisschen in die Richtung locken, dass die zusammengeschlagen werden. Und ich hole mir dann das Kopfgeld. So, bist du fertig da? Nein, ich bin noch nicht ganz. Dann mach bitte vorwärts. Okay, fertig gekocht. Es ist alles finito, verteilt auf die Leute, dass sie entweder gewichtlos oder ein Leichtgewicht sind. Und so können wir nämlich auch weiter. Das Problem ist, da kommt gerade einer zu laufen. Jetzt weiss ich nicht, ob ich den mir kann snacken kann. Schaut das mal an. Ich probiere es nämlich und sonst kann ich immer noch rennen. Okay, also sie bleiben dort hinten. Da komm. Hey, da oben hat es einen Baum. Komm, ich zeig dir den mal. Ja, ein schöner. Komm, komm. So, und jetzt. Zusammenschlagen! Immer schön den Felsen beobachten. Let's fight. Okay. Also jetzt ernsthaft. Okay. Wir sind doch schon dran gewesen, wir haben schon einmal gehauen. Los, schlünden zusammen. Und eben, das Kopfgeld von 2400, das will ich mir nicht entgehen lassen. Schon finito. Einer verletzt? Ja, der Angel ein bisschen, das ist gut. Du schaust mal, was er so hat. Ein Helm, den will ich verkaufen. Nicht selber anlegen, das will ich nicht. Jawohl. Wieso nicht ein Horse Chopper? Jetzt haben nämlich alle drei von mir so einen Horse Chopper. Er hat recht einen guten. Ah, das schöne Vögel, hä? Moment. Ich müsste ihn vielleicht noch mitnehmen. Okay. Im Moment müssen wir keine erste Hilferin verschwenden. Wir schauen dann immer wieder später mal nach. Ihr followt ihm. Und er geht einfach mal dort rüber. Ja. Jetzt schauen wir, wie schnell das geht. Geht wahrscheinlich im Moment, bis ich da bin. Oh nein. Ja, okay, ihr habt mich jetzt noch nicht gesehen. Nein! Ein Gil! Okay. Geht das echt einhändig? Oh Gott. Nein, einer ist schon K.O. Gottfried Stüdeli. Was ist denn nochmal los mit dem Spiel? Es ist unglaublich, amigs. Ich sage es euch. Jetzt hat das doch so gut geklappt. Du schaffst es, oder? Ja, wahrscheinlich auch wieder nicht. Und ich habe so viel zu essen dabei, Leute. Es ist, wenn mir jetzt alles geklaut wird, würde es mich schon ein bisschen anschiessen. Er wird sich auf jeden Fall noch gut. Ah, der war nur ein Block, das ist auch ein bisschen blöd. Ja, überleben tun sie es schon, aber... Komm, wenigstens einen umhauen. Mit deiner neuen Waffe. Nein. Es sind einfach zu viel. Es sind einfach zu viel. Es kommt immer wieder mal so ein Hit durch. Wenn er dann nicht trifft, ist das tödlich. Aber er wird langsam gut. Schaut das an. Und solange es schön verteilt ist und jetzt noch ein bisschen auf... Yes! Er hat einen umgehauen! Jetzt mal schauen, auf wer das geht plündern da. Bitte nicht alles essen, nur das, was du brauchst. Oh, im Moment gar nicht. Ja, der stirbt dann vielleicht weg. Okay. Sie haben mir ehrlich gesagt nichts geklaut, obwohl ich so viel zu fressen habe. Sie haben mich einfach wirklich nur ein bisschen zusammenschlagen. Ich merke gerade, er hat gar keinen Stiefel. Blöd. Ja gut. Wer wird zuerst aufwachen? Er. Chest. Steht man mit einer kaputten Chest auf? Ich weiss gar nicht. Ja, wir werden es jetzt gerade sehen. Er ist am Sterben. Playing Dead. Nice. Ja, die werden jetzt schon genug weit weg sein. He? Du kannst aufstehen. Sofort einen Schiel retten. Ja, cool. Das hätten wir schon mal überlebt. Tut er jetzt sich selber verbinden? Ja, sehr gut. Der Sephiroth. Nein! Was machst du jetzt? Schland? Okay, cool. Cool. Jetzt liegt er gerade im Sterben. So einen heftigen Schlag hat er bekommen. Gut, der Sephi wird geheilt. Und jetzt werde ich den Banditenleader auch ein bisschen heilen, dass der das überlebt bis dort führen. Gut. Erste Hilfe. Und zwar nur so fest. Das langt. Meine Beine sind zum Glück gut. Aus dem Grund werde ich jetzt gerade mal springen. Laufen, was auch immer. Und die werden halt geschwind da bleiben. Der Angeal tut sich vom Koma erholen, weil er minus 31 auf der Chest hat. Das wird wahrscheinlich bei minus... Warte, jetzt, das steht's, glaub ich. Bei minus 27 wird er, glaub ich, wieder aufstehen. Er hat den Magen verletzt. Das ist ein wichtiges Organ. Ich glaube, erst wenn es über 0 ist. Ja, wir werden es sehen. Jetzt gehen wir zuerst mal mit ihm mit. Der Sephiroth ist gleich schon wieder am Aufstehen. Also wird er gerade den Angeal packen. Und mal am Exitus hinten reinlaufen. Ja, das geht so sein Weile her, weil Angeal ist ein fetter Kasten. Schau das mal an. Ei, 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 ei. Man wird nur stärker durch so Sachen. Man wird nur stärker. Das ist das Gute daran. Also angreifen könnte wirklich mal trainieren. Sobald ich Sobald ich mal ein bisschen Verschnaufspause habe. Hey. Das Blöde sind halt meine sklavischen Vergangenheiten. Das kann auch zum Problem werden. So, los, Exitus, mach dich auf die Reise. Ich hoffe, du wirst nicht angegriffen. So, wir nähern uns dem Gebäude, wo es so ein bisschen Gefängnis hat. Es kann sein, dass ich da nicht rein darf, aber das Hauptgebäude ist eben verbuggt. Ich komme nicht rein. Jetzt schaue ich mal, wie das da ist, ob es mich anschreit. Nope. Jetzt gehen wir einfach da oben ins Gefängnis rein. Die könnten ein bisschen mehr Licht haben da. Und Katsching, Katsching. Yes! Cool. In dieser Zeit, als ich da war, hat der Sephiroth den Angeal ins Bett gelegt, auf eine lustige Art und Weise. Okay. Probier's nochmal. Ah, okay, halt ins andere rein. Mich stört das. Gut. Du liegst selber auch noch rein. Oh, Jesus. Okay. Es hat da noch eine andere. Okay, hat es geschafft. Ist gut, hat es geschafft. Es hat da noch eine andere Bar. Bevor ich aber ins Bett gehe, werde ich zuerst mal noch eins trinken. Oh, wer ist denn das? Ah ja, der Genesis. Es ist ein. Halleluja. Und mit dem Genesis ist Soldier komplett. Alle, die jetzt zusätzlich noch kommen, werden in meine Basis arbeiten gehen. Das ist mein nächstes Ziel. Einen Platz finden für unsere Basis und mal etwas aufbauen. Die sind sich alle am Erholen. Ich werde ihn ein bisschen früher wecken, dass er mal noch trainieren kann. Und er wird auch trainieren. Ich würde sagen, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Wenn alle fit sind, wenn alle trainiert sind, wenn wir wieder in die Wildnis raus können. Eventuell, ich habe dort auch gerade so Zahlen gesehen. Vielleicht sind sie jetzt schon wieder am Schlägeln da. Eventuell können wir dort noch etwas plündern, so zwischendurch. Nein, es war nur ein Raum gewesen. Und sonst, ja, wir haben ja genug im Moment. Wir haben Geld, wir haben zu essen, es geht uns gut. Ich sage es lieber nicht zu laut, aber im Moment ist es okay. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.